Noch einmal hoch zum Berg. Nicht mehr so steil, nicht mehr so weit hoch. The last big climb ist getan. Ja. Morgen. Morgen. Auf zum Pic Canigou. Jawohl. Gut geschlafen? Sehr gut geschlafen. Es war sehr kuschelig. Draußen kalt, drin schön kuschelig warm. Es war perfekt. Pic Canigou und da gehen wir jetzt hoch. Da haben wir heute geschlafen. So, das Ziel kommt näher. Da oben ist das Kreuz. Und irgendwie müssen wir da noch hinkommen. So richtig ist kein Weg erkennbar. Aber wie immer wird sich zeigen, wenn wir näher dran sind. Wir haben es geschafft. Wir sind auf dem Pic Canigou, das Gipfelkreuz, und wir haben hier eine wundervolle Aussicht. Ja, und wir sind nicht allein, wie man sieht. Es ist ein sehr beliebter Gipfel. Und wir sehen von hier aus auch das Mittelmeer. Da, das zweite Mal, dass wir das Mittelmeer sehen. Wir kommen also immer näher. Nicht mehr lange und wir erreichen unser Ziel. Ja, wir werden jetzt hier noch ein wenig die Aussicht genießen. Wir haben keinen Wind, die Sonne ist entspannt, es ist nicht zu heiß. Dann geht's weiter. Natürlich wieder bergab. Zweite Mal, dass wir das Mittelmeer sehen können. 4 Tage noch. Was meinst du? Ha?
Und der Himmel hat dann schon wieder angefangen zu grummeln, leider. Aber so richtig Gewitter war auch wieder mal nicht angesagt für die Region, aber das heißt ja mal nichts. Das ist, glaube ich, die schlechte Wetterseite. Scheiße. Ja, und da müssen wir jetzt lang. Wir sind heute früh gestartet. Wo sind wir eigentlich gestartet? Bei einem Zeltplatz, einem Refugi, wo wir mit 7 anderen Zelten geschlafen haben. Dann haben wir noch einen Kaffee im Refugi genommen und sind dann los. Erst ein kurzes Stück über eine Dirt Road und dann über so einen Wald- und Wiesenweg, immer bergab. Und sind die ersten 3 Stunden 1000 Höhenmeter runtergelaufen und haben eine Höhe erreicht von 282 oder 262. Und so tief waren wir nicht mehr seit dem ersten Tag. Seit dem ersten Tag, richtig. War ganz schön krass. Und dann waren wir da in Arles-sur-Tech, haben wir Mittag gegessen. 4 Stück Pizza, 2 Croque Monsieur, ein Schokocroissant, Kaffee, Eistee, Cola. Und waren danach einkaufen. Auch irgendwie strange. Und dann ging es zum Aufstieg, der uns gefühlt fast das Leben gekostet hätte, weil es so heiß war. Und dafür, dass es so heiß war, war es einfach viel zu steil. Auf 900 Meter Höhe, ne? Ja, es war einfach heiß. Es ist so heiß. Alle 5 Minuten haben wir angehalten, um irgendwie kurz im Schatten zu stehen, weil es einfach nicht ging. Und dann war es nochmal 1 Stunde 30 bis zur Ecogite. Und auf dem Weg dahin hat es natürlich angefangen zu regnen und zu donnern. Also man fühlt halt einfach, dass es jetzt irgendwie Richtung Finale hingeht und ich glaube, so richtig genießen kann man das hier gar nicht mehr. Jetzt ist, wenn man halt ankommt und noch jeden Mittag, Nachmittag dieses blöde Gewitter im Nacken, das nervt halt auch tierisch, weil du immer nicht weißt, was ist denn jetzt. Kann ich auch Wasser haben? Du hast doch noch Bier. Ach genau, ich trinke erstmal Bier. Seit heute Mittag ist klar, das wird unser vorletzter Tag sein. Mhm.
Wie war denn deine Nacht? Heiß, ohne Schlafsack. Schwitzig. Viel rumgedreht. Ja, hat nicht so einen Spaß gemacht. Mhm. Zu berockte Fraus. Ja, da hatte man echt noch einen schönen Blick. Vor allem war das ein krasser Aufstieg am Anfang, ja irgendwie easy peasy. Und dann wurde es auf einmal da oben alles so zugewachsen. Und dann denkt man sich gerade, es sind ja alle Wunden meiner Beine verheilt der letzten Woche. Mhm. Und dann rennst du wieder durch die ganzen Sträucher und den ganzen Scheiß. Wir haben es geschafft. Der letzte große Anstieg unserer Tour. Wir sind jetzt auf dem Col de France auf knapp 1400 Metern. Wir sehen das Mittelmeer. Es rückt immer näher. Aber wir sehen hier auch, wo wir hergekommen sind. Und zwar dort hinten aus der Region. Und haben jetzt gerade eine Pause gemacht. Packen jetzt wieder zusammen und begeben uns nach Las Islas. Das ist unser nächstes Ziel. 2,5 Stunden. Wir werden gegen mittags dort ankommen. Und dann hoffentlich auch noch weiter an den nächsten Tag laufen. The last big climb ist getan. Ja. Noch einmal hoch zum Berg. Wobei wir bestimmt noch öfters in den nächsten 2 Tagen hochgehen werden. Das werden wir, aber nicht mehr so steil, nicht mehr so weit hoch. Nicht mehr so weit hoch. Und was ist das da hinten? Picanigo? Maybe. Aber dann sind wir zum Glück in Las Islas angekommen und haben dann da spontan mehr oder weniger so eine kurze Mittagspause auch gemacht. Das ist lustig, der eine bestellt 2 Eistee und der andere 2 Cola. Dann wird man erstmal ein bisschen schief angeguckt und muss dazu erklären, dass man sehr durstig ist. Und sind dann bis nach Lepertus gekommen. Da haben wir einen kleinen Snack im sehr interessanten Schnellrestaurant El Paso? El Paso zu uns genommen. Da durften wir auch Wasser auffüllen. Hat geschrieben? Was hat denn geschrieben? Ich glaube, dass wir einen guten Tag hatten und dass wir einen guten Spot gefunden haben. Oder wie weit wir es geschafft haben. Ja, jedenfalls sind wir morgen noch 29 Kilometer und dann sind wir schon da.
Guten Morgen. Guten Morgen. 7:17 Uhr haben wir es heute. Wir haben das letzte Mal unser Zelt zusammengepackt und werden jetzt das letzte Mal losgehen. Ja, 29 Kilometer, die uns heute bevorstehen. Wahnsinn, ich freue mich. Das wird gut. Und was sagt das Schild? Das Schild sagt viele Sachen, aber nichts, was ich brauche.